Das Trauma macht alles, damit das Trauma nicht geheilt wird. Es wird nicht freiwillig rauskommen und geheilt werden wollen. Geheilt werden will es von außen, vom Verstand, im Körper ist es vielleicht zu viel. Aber das Trauma ist in sich wie so eingeschlossen. Es schließt sich eigentlich ein und versucht sich zu schützen. Und in der Natur vom Trauma ist, dass es sich eigentlich nicht zeigen will und nicht heilen will. Und das ist das, wo in der Therapie oder wenn man sich selbst mit seinen eigenen Traumas beschäftigt, ein riesen Stolperstein ist. Also wir haben so Verhaltensmuster uns angewöhnt, um uns zu schützen. Also das Trauma will beschützt werden und wir benutzen Verhaltensmuster, dass Sachen, die mal traumatisch gewesen sind oder mal passiert sind, dass die nie wieder passieren. Also da ist mal ein Gefühl gewesen, was mega schlimm gewesen ist oder eine Situation, die sehr schlimm war, die mit einem Gefühl gekoppelt ist und vor dem wollen wir uns schützen. Und damit das nie wieder passiert, haben wir ganz viele Strategien. Also das Trauma, könnte man sagen, hat ganz viele Strategien, um sich zu schützen. Und diese Strategien aber, die verhindern die Heilung, weil wenn wir heilen wollen, gehen wir mit diesen Strategien in die Heilung. Wir gehen mit denen in die Therapie, wir gehen mit denen im spirituellen Weg. Und das ist fast unmöglich, dass das geheilt wird, weil wir immer wieder diese Muster mitnehmen. Also das Trauma, also ich sage zwar, ich will heilen, aber das Trauma will nicht heilen, das hat Angst, das will sich schützen. Und deshalb ist das mega schwierig. Ja, und das wird oft wie so übersehen oder vielleicht kennt ihr das von eurer eigenen Heilung halt auch, dass man vielleicht nur so auf einer Ebene das Trauma wie so heilen konnte und auch vielleicht auf der körperlichen oder auf der mentalen Verhaltensmusterebene oder auf der spirituellen Ebene. Aber dass ein Trauma wie so vollständig geheilt wird, braucht es eine wahnsinnige Wachheit dazu. Es braucht eine Wachheit, sich dem zu widmen. Und man muss sehen, dass die Verhaltensstrategien, die Gedanken, die kommen darüber, genauso die Art, wie wir die Heilung suchen, also den therapeutischen Weg, dass der geprägt ist vom Trauma, das nicht heilen will, das nicht sich zeigen will. Und wenn wir das sehen, dass das Trauma wie so eingeschlossen ist, dass es wie so einen Puffer hat, also einen Puffer hat, wo wie neutral ist oder wie so ein Wattebausch ist. Also da kommst du nicht ran, man könnte auch sagen, wie so ein blinder Fleck, und man redet drumherum, man fühlt drumherum, man versucht Sachen zu ändern drumherum. Aber das, was es versteckt, ist diesen Kern vom traumatische Erfahrung, wo es zugemacht hat. Und wir wollen heute mal einen Weg aufzeigen, wie wir das ändern können oder lösen können. Alleine wenn wir das wissen, dass das in der Natur ist, wir machen nichts falsch dran, wir gehen vielleicht in Therapie, wir reden drüber, wir gehen in Körpertherapie, wir versuchen es zu fühlen und trotzdem bleibt irgendwie was hängen. Das Verhalten bleibt hängen und wir merken, wir sind immer noch nicht frei davon. Wir haben immer noch Angst, in manche Situationen reinzugehen. Wir haben immer noch Gefühle, die plötzlich hochkommen, Körperempfindungen, die uns einschränken. Ja, oder Verhaltensmuster, die wir immer wieder, die wie so automatisch passieren. Also dass wir wie so gar keinen Zugriff drauf haben, das überkommt mich einfach und ich merke, oh, jetzt mache ich das ja schon wieder. Warum passiert das immer wieder? Ja. Und dann verzweifelt man manchmal und hat so das Gefühl, ja, ich kann wieso nichts dran ändern. Mir ist das und das passiert, das war wie zu viel gewesen und ich kann es nicht ändern. Aber auch das sind die Gedanken, die eigentlich aus dem Trauma erfolgen. Man könnte sagen, dass das Trauma an sich eine Distanz erschafft vom Leben und dir. Es erschafft einfach wie so eine Distanz. Und die Distanz nimmt man genauso
in die Heilung oder in die Therapie mit rein. Man nimmt eine gewisse Distanz mit rein und so. Und um das zu kappen, braucht es wie eine Klarheit. Also du musst wie dir selbst auf die Schliche kommen, was du für Wege findest, um nicht dahin zu fühlen, um nicht dem Trauma zu begegnen, was auch völlig okay ist. Also wir müssen sehen, der Mechanismus, dieses Zuschließen, hat etwas absolut Sinnvolles. Es schützt dich davon, dass du einen tieferen Schmerz irgendwie fühlst. Nur in der Heilung behindert es uns. Und deshalb ist es so wichtig, das zu sehen und zu erkennen als Therapeut und aber auch als Patient. Und da gibt es ganz viele Wege, die wir beschreiten. Wir lenken ab. Wir lenken auch ab in der Therapie, dass wir andere Themen erfinden. Wir versuchen zum Beispiel... Ja, oder auch Themen bringen. Also ja. Das ist so, ne? Wenn das Trauma nicht gesehen werden will, gibt es plötzlich ganz viele andere Themen, die da sind, die wie wichtig erscheinen. Ja. Ne? Aber eigentlich nur so sich vorschieben. Also wir machen das nicht mal bewusst meistens. Das passiert einfach. Ja. Ne? Ja, da kommt wie so ein anderes Thema eigentlich wie so hoch und wird wie so präsentiert. Und wenn man sich dann damit beschäftigt, ist das Trauma wie sicher. Weil, jetzt müssen wir uns ja nicht damit mehr beschäftigen. Und das alles zu sehen und zu erkennen. Oder ich finde auch diesen Mechanismus von, also dass wenn das Trauma in die Therapie geht, dass wir mit unserem Trauma sehr hohe Ansprüche haben an Therapeuten oder an jemanden, an Körpertherapeuten, die uns helfen. Also so, das muss so und so sein. Ich muss mich so und so sicher fühlen. Nur dann und dann kann das passieren. Also es sind so mega abgehobene Sachen, wo das Trauma das Gefühl hat, nur dann kann es heilen. Ja. Und das Trauma hat gar keine Ahnung davon. Also das sind auch alles so Sachen, die das eigentlich behindern, dass man wirklich heilen. Das wird wie so vorgeschoben. Ja. Es werden so Projektionen kommen in den Therapeut oder in andere Personen und immer, wenn die sich ändern oder wenn das anders wäre. Und genau das ist dieser Mechanismus vom Puffer. Es will Distanz schaffen. Es will Distanz schaffen zwischen Therapeut und Patient. Es will Distanz schaffen zwischen dem Trauma und der Welt. Es will eigentlich andauernd nur Distanz schaffen. Und wenn wir aber sehen, dass der Weg der Heilung genau entgegengesetzt ist, ne? Wir müssen wieder ins Leben rein, also wir müssen näher ran ans Trauma, wir müssen näher ran an dem, was wir tatsächlich fühlen, wir müssen näher und wacher sein mit unseren Gedankengängen. Und umso näher wir kommen, umso weniger den Gedanken und Verhaltensmustern glauben, sondern wir wissen, das ist eigentlich der Abwehrmechanismus. Da gehe ich jetzt weiter. Stimmt das wirklich? Sich immer wieder fragen, stimmt das wirklich? Ist das wirklich so? Und dadurch geht es wie eigentlich tiefer und tiefer. Und wir haben noch eins, wo wir sehr gerne in unseren Retreats oder Einzelsessions anwenden, ist, dass wir die Menschen dazu bringen, zu fühlen die Einschränkung vom Trauma. Also dass wir wie drumherum gehen. Also wir lassen die Menschen die Einschränkung vom Trauma aufzeigen und fühlen. Wie fühlt es sich an in deinem Leben, das Trauma? Wie fühlt es sich körperlich an? Wo merkst du es? In welchen Situationen kommt es hervor? In welchen Situationen gehst du nicht weiter wegen dem Trauma? In was für Lebenssituationen kommen Körperempfindungen hoch, Gefühle hoch, was für Gefühle sind da? Und indem wir da den Fokus drauf nehmen, auf das, wie uns eigentlich ein Trauma tatsächlich einschränkt. Ne? Also wir sind manchmal in unserem Leben, entsetzt oder ganz perplex, wenn wir merken, mein Gott, ich richte mein ganzes Leben danach aus, das zu verstecken. Ja, durch diesen Versteckmechanismus oder durch diesen Einschließmechanismus ist immer irgendwas in dir,
wo du das Gefühl hast, irgendwas stimmt nicht mit mir. Ist immer irgendwas in dir, wo du was zurückhältst, wo du dich schützen musst. Und das sind auch alles Gründe, warum du dein Potenzial nicht leben kannst, warum du nicht wirklich frei bist, warum du nicht Schritte gehst in deinem Leben, warum du immer wieder zurückfällst in alte Muster, weil da was ist, was sich versteckt und das wird wie energetisch, also wir spüren, dass irgendwas will sich verstecken, will sich schützen und hält uns immer so wieder klein, macht uns zum Opfer, macht uns klein, macht uns hilflos, macht uns bedürftig. Und wir sind in so einer Spirale die ganze Zeit gefangen. Und erst wenn wir das merken, also wenn wir diese Einschränkung merken, wenn wir merken, was uns das eigentlich nimmt, welche Lebensqualität uns das nimmt, dass wir immer mit diesen traumatischen Schützen rumlaufen, dann kriegen wir den Mut zu sagen, okay, jetzt gehe ich es an und jetzt mache ich es vielleicht anders und jetzt traue ich mich nicht mehr auf das zu hören, was vielleicht mein Mind mir sagt oder diese ganzen Schutzmechanismen, sondern ich muss einfach wie da anders hinkommen. Ja. Und man findet vielleicht wie intelligentere Wege, wo man dann den Mut findet auch, ne? Sich dann darum zu kümmern. Weil der Verstand will eigentlich das Trauma immer verstehen. Ja. Er will wie so eine Lösung präsentieren oder er weiß, was es braucht, damit das Trauma heilen kann. Ne? Und der Verstand hat oft am wenigsten Ahnung davon, was das Trauma tatsächlich braucht. Du wirst es aber sofort erfahren, was es braucht, wenn du tatsächlich hinfühlst. Wenn du tatsächlich hinfühlst in diese Einschränkung, in das, was es, wie es sich anfühlt, wie es sich vielleicht einengt, diese körperlichen Empfindungen, die Verhaltenseinschränkungen. Wenn du da fühlst du sofort, was es braucht. Du fühlst sofort, was das Trauma tatsächlich braucht. Das Trauma hat vielleicht Angst. Das Trauma hat Angst, tiefer zu gehen, sich zu öffnen und so. Und mit jedem Schritt, wo du hinfühlst, passiert was. Es passiert, dass du die Kapazität erhöhst, dich selbst wahrzunehmen. Also der Puffer vom Leben zu dir wird immer weniger. Mit jedem kleinen Schritt, wo du dich traust, diese Einschränkung wahrzunehmen und was Raum zu geben, wird es immer weniger der Abstand zwischen Leben und dem Trauma. Weil nur, wenn das Trauma sich im Leben auflöst, bist du frei. Und jeder Schritt raus oder es zu schützen, macht dich unfrei. Macht dich entweder zum Täter oder zum Opfer. Aber es macht was mit dir. Und der größte Impact ist, wenn du nichts mehr mit dir machen lässt, sondern lernst da zu bleiben. Du lernst da zu bleiben und es wie entblättern zu lassen. Das Trauma darf sich wie so entblättern. Wo ist es überall in deinem Leben drin? Wo spürst du es in deinem Körper? Und du wie so auf Erforschungsreise gehst. Und du kannst gerne da auch Hilfe annehmen. Ich tue das sogar wie empfehlen, Hilfe anzunehmen. Weil man von selber oft die blinden Flecken wie nicht rankommt. Also man kommt wie nicht ran, da braucht man wie Hilfe. Es kommt auch ganz viel dann immer so dieses, ja, so bin ich halt. Ne? Oder das ist halt so bei mir. Und wir können manchmal den Weg nicht sehen, den es braucht, um das zu entblättern, wie du so schön gesagt hast. Sondern wir stehen uns wie selbst im Weg bei diesen blinden Flecken. Ja. Und da hilft es manchmal mega, wenn irgendjemand da ist, der dir hilft, der dir mit Klarheit bei der Seite steht und sagt, nee, das ist jetzt genau das Trauma und da musst du jetzt hingucken oder hinfühlen. Und weil wir reden uns das, also das Trauma redet sich das schön, weil das will ja nicht gelöst werden. Ne? Und um das zu verändern, ist es mega hilfreich, wenn wir Hilfe annehmen können. Ja. Und oft ist die Hilfe am besten, umso mehr Angst kommt. Also umso klarer ist es wahrscheinlich der Weg. Wenn das
Trauma Angst bekommt, sich zu zeigen, vielleicht bei den Personen oder bei der Art von Therapie oder bei dem, dann könnte man sagen, ist der schnellste Schritt fast eigentlich möglich. Solange es sich eigentlich wie sicher fühlt oder merkt man eigentlich, oh, es kann manipulieren. Das Trauma liebt es eigentlich wie zu manipulieren, dass man halt nicht rankommt, dass man wie nicht rankommt und so. Aber wenn mit Klarheit draufgeschaut wird, bekommt das Trauma Angst. Und die Angst ist ein Teil von diesem Puffer. Ein Teil von diesem Puffer. Und wenn die Angst aber einfach gesehen wird und gefühlt wird, als wie wichtigen Schritt für ins Trauma zu gehen oder für die Heilung, wird man auch keine Angst mehr haben vor der Angst. Weil das ist nur ein ganz kurzer Teil. Und dann wirst du sehen, dass mit dem Angstfühlen die Befreiung kommt. Mit dem Schmerzfühlen die Befreiung kommt. Mit der Klarheit, die du reinbringst in deine Verhaltensmuster, die Freiheit kommt. Die Möglichkeit kommt von Freiheit. Und den Weg wirst du wahrscheinlich wie nicht mehr verlassen. Weil du wirst merken, mit jedem Schritt wirst du freier und losgelöster vom Trauma. Und das ist was, wo intellektuell nicht so verstehbar ist, man muss es erfahren, also man muss es sich wie nähern dem Trauma. Und da raten wir dazu, es wirklich erstmal zu fühlen und bereit zu sein, dass man da tiefer gehen kann. Also in was für Einschränkungen habe ich? Wenn du das bei dir selber alles schon klar siehst, kann man dir sehr einfach helfen, da tiefer zu gehen. Und mit jedem Tiefergehen sich Schritt für Schritt das Trauma auflöst. Ja, wir beschäftigen uns schon so viele Jahre mit diesem Thema und sind immer wieder erstaunt zu sehen, welche Mechanismen da eigentlich zum Vorschein kommen und wie hartnäckig gerade dieser Schutzmechanismus vom Trauma ist. Aber ich finde es trotzdem mega wichtig, das zu sehen und zu erkennen, einfach auch um Mut zu machen, denen, die vielleicht merken, irgendwie bin ich immer noch nicht fertig, obwohl ich vielleicht schon viel gemacht habe. Ja, da ist vielleicht immer noch was sich versteckt und nicht ganz gelöst werden will. Und das manchmal zu sehen und, okay, das gibt vielleicht den Mut, dann wieso, da muss ich vielleicht noch mal hinschauen oder was ist es denn noch, auf welcher Ebene fehlt denn noch was? Ja, weil das Schönste ist, wenn sich das wirklich auflösen und heilen kann. Weil wie lebst du dann? Ja, wie wird dein Leben dann sein? Wenn du keinen Schutzmechanismus mehr brauchst, um zu leben, das wünschen wir den Menschen und dir, dass du keinen Schutzmechanismus brauchst. Ne? Für uns ist Traumaheilung, wenn du mit Freiheit wieder ins Leben gehen kannst und dich nicht schützen musst, damit das und das wie nicht passiert. Weil nur in der Freiheit und dem tatsächlichen Öffnung ist diese ganze Intelligenz da, die dich schützt oder du auch in jeder Situation tatsächlich fühlst, ob es gefährlich ist, ob es schön ist, ob du das jetzt willst oder nicht. Das kann erst passieren, wenn du in Freiheit bist und wenn du keine Schutzmechanismen mehr hast. Die Schutzmechanismen, könnte man sagen, leiten dich fehl. Sie erzeugen Gefühle, die gar nicht da sind. Sie bringen dich in Situationen, wo du vielleicht gar nicht hin wolltest. Ja, wo einfach das Trauma immer wieder ausgelöst wird. Also die wirkliche Freiheit, dass das Trauma nicht mehr ausgelöst wird, ist eigentlich, wenn du das Trauma geheilt hast. Weil erst dann kannst du wie neu ins Leben gehen und fühlen, was passt wirklich zu mir oder wann ist Stopp, wie viel kann ich ranlassen, weil das dann echt ist und nicht durch diesen Puffer wahrgenommen wird. Und deshalb vertrau vielleicht gar nicht so deiner Stimme, die manchmal so sagt, oh, ich will das Trauma heilen und so. Schau lieber mal auf die vielen Schutzmechanismen, auf das, was das Trauma mit dir macht und wie du es eigentlich schützt, die ganze Zeit, wie das Trauma sich eigentlich schützt. Und dann wird die Stimme von, oh, ich will das Trauma heilen, viel, viel kleiner. Also du nimmst es viel kleiner wahr und merkst eigentlich, dass das Trauma mehr Raum bekommt. Weil die Stimme, die irgendwie sagt, ich will heilen, die lügt. Die will eigentlich genau nicht heilen.
Aber sobald du die Aufmerksamkeit aufs Trauma lenkst, fängt das Trauma an, sich zu bewegen und zu entblättern. Und in dem ist das Heilen drin. In dem ist die Heilung drin. Aber da ist nicht der Gedanke drin, sondern die tatsächliche Erfahrung vom Heilung des Traumas. Und das sind zwei grundsätzlich unterschiedliche Sachen in der Traumatherapie. Ja, wenn uns freuen, wenn wir ein paar Sachen angestoßen haben bei dir, kannst du dich auch gerne melden bei uns. Genau, schreib uns auch gerne in die Kommentare, wenn du das kennst oder was dich interessiert. Vielleicht gibt es auch noch andere Sachen, die dich interessieren. Ja, oder kannst gerne auch das Video mal weiterleiten an Menschen, die vielleicht traumatisiert sind oder es gerade schwer haben im Leben. Wäre mega schön. Vielen Dank fürs Zuschauen. Danke. Alles Liebe dir. Tschüss. Tschüss.